Puchfans, willkommen zurück beim Puchshop Show in 2023. Aber allererst natürlich an euch alle ein gutes neues Jahr gewünscht. Und hoffentlich, wird das Wetter, ist jetzt natürlich noch alles scheiße, aber wenn alles wieder anfängt in April, hoffentlich können wir dann wieder genießen von unseren Mofas, ne? Und Ausfahrten, Rundfahrten, wie man das auch nennen will. Und ja, super, hier auch wieder im Mai, unsere Outlet-Tag, ne? Da kommt doch ein Rundbrief natürlich, denke ich, in 2-3 Monaten. Oder wir machen ein Event auf Facebook. Alles in Ordnung. Was noch mehr? Wir haben für das neue Jahr 2023 kommen eigentlich auch noch sehr viele Neuteile. Da kommt ein neuer Zylinder zum Beispiel. Wir arbeiten hier einfach wie es sein soll, ne? Also viele neue Produkte müssen wir finden. Da werden jede Woche in unserem Shop ab jetzt, neue Teile hinzugefügt. Also, achte drauf und wenn es etwas echtes, Spektakuläres zu finden ist, wenn wir das haben, dann kommt natürlich ein Rundbrief oder Neues via unsere Social Media. Alles klar. Was machen wir jetzt mit unserer ersten Sendung hier im Januar 2023? Ja, wir machen wieder Reviews von euren Mofas, weil, wie man sehen kann, wir haben hier den Kalender. Und ja, der ist schon wird schon seit 3 Wochen verschickt. Also ich denke, viele von euch haben ihn schon. Aber ja, für jene, die es noch nicht wissen, die sind dabei ab wie viel, Robert? 25 € sind die dabei. Also wir haben noch welche, das sind nicht so ganz viel mehr. Also noch schnell dabei sein, dann bekommst du noch eine. Und jetzt mache ich wieder Reviews mit euren Fotos. Also ja, ich weiß nicht, es kann auch sein, dass diese Fotos nicht im Kalender sind natürlich, weil das ist natürlich alles beschränkt, haben wir Raum, nicht zu viel. Und fangen wir, denke ich, einfach nach all diesen Reden mal wieder an mit Reviews von euren Bildern. Okay, fangen wir an mit das erste Bild. Und was sehen wir hier, Leute? Ja, eine Maxi N in absolut eine geile Farbe. Ne? Diese Bronze-Kupferfarbe. Oh, ich liebe das einfach. Fast original mit nur ein Shopper-Sattel. Ja, und ja, natürlich 2 Gitarren. Da steht auch Relax. Und da sind wir auf dem Schirm. Vielleicht braucht er neue Räder. Ja, ich würde das bei so einer originalen Maxi N nicht machen, aber man kann natürlich immer ein extra Set dazu kaufen. Und ja, dann kann man mit 5 Stern Gussräder fahren. Ne? Einfach super geil. Ich finde diese Farbe, Originalfarbe von Puch, eigentlich zusammen mit Gold und diese Purple Farbe, einfach affengeil. Mal sehen. Ja, weiter. Nee, kann nichts dazu sagen. Schön, dass es Puchshop auf dem Bild ist. Okay, ja, Jungs, das ist eine Haagse Puch. Nicht unbedingt, weil diese Weißwandreifen, die gehören eigentlich, denke ich, nicht dazu. Ich sehe eine Labrador, eine Chocolate Labrador mit einer amerikanischen Helm auf, also eine Trump-Fan, ne? Denke ich. Oder Biden-Fan natürlich. Der Puch, typische Den Haag-Stil. Also das Schutzblech vorne ist verlängert und dann mit unsere niederländische gelbes Schild drauf. Ja, weiter sehr schön Bild ist im Sommer genommen und natürlich diese, wie sagt man das, das hohe Lenker war natürlich auch Pflicht damals und das Rücklicht, aber das kann man hier nicht sehen, war früher war es der Sport von diesen Jungs in Den Haag, um ein Rücklicht von, Staatsbus zu klauen. Und das nannte die damals eine Blutblaar. Also, und dann wird das Original Rücklicht weggeworfen und da kam so eine Blutblaar drauf. Ja, zusammen mit dieser hohen Lenker und dieses verlängerte Schutzblech macht es eigentlich eine Den Haagse Puch. Okay, nächste. Ja, Nardo Grau. Immer eine gute Farbe, ne? Und mal sehen, was sehe ich? Also ich sehe eine
Polini Zylinder mit 15 Bing ist immer eine gute Kombination übrigens. Man muss dann im Vergaser eine ziemlich große Düse machen, also 80, 82, 84 und Luftfilter natürlich bearbeiten. Sehe Video Nummer 2, glaube ich, von uns vom letztes Jahr. Ja, Kombination mit dieses Braun, super eigentlich. Ich finde diese Grill am Scheinwerfer sieht man eigentlich wenig, aber ich finde das super schön. Nou, eine Proma GP, immer gut, ist eine Allround-Auspuff. Kann nur nicht sehen, ob das 16 Zoll oder 17 Zoll Felgen sind. Vielleicht kann man das, kann ich gar nicht sehen. Aber ja, Avantgarde Werkstatt sieht auch gut aus, alles in Holz. Liebe ich einfach. Geräte sind, oder Werkzeug ist ganz super nett. Da am Hinterseite, ja, einfach Avantgarde. Tolles Mofa, tolle Farben, in Kombination mit Braun und Schwarz. Absolut Avantgarde. Gut gemacht. Oh, wieder eine meiner Lieblingsfarben. Oh, Gelb, immer gut. Weißwandreifen. Verstehe nur nicht dieses weiße Schutzblech vorne. Ja, ein bisschen fremd. Aber ja, sieht gut aus. Weißwandreifen, immer gut natürlich. Homewet P6 so zu sehen und ich denke eine Athena Zylinder. Ich kann es nicht genau sehen. Sattel gut, ja, so braun, schön. Scheinwerfer mit lackiert finde ich auch immer schön. Großes Zahnrad hinten, ne? Boy. Und dann, ja, am Hinterseite, wenn man nicht zu schwer ist, dann geht das, ne? Natürlich, weil das sind, denke ich, Stoßdämpfer von 28 Länge. Original war übrigens bei Puch 29. Ne? Wir bekommen diese Frage ziemlich öfter, aber 29er war Originallänge. Aber ja, Jungs, mit ein bisschen Chrom dabei. Ja, ich finde es eine sehr schöne Kombination. Naja, was sehen wir weiter? 2 Garageboxen und eine, wie sagt man das, eine Treppe. Ja, Geschmackssache, sieht einfach gut aus. Ich würde nur das Schutzblech vorne auch gelb lackieren. Ja. Hey, Jungs, das ist unsere Gewinner. Ja, das haben wir hier überlegt im Büro. Habe ich nicht erwartet, dass das hier am Schirm war. Ja, einfach eine der schönsten Maxi N, die ich dieses Jahr of vorheriges Jahr gesehen habe. Diese Farbe Blau stimmt einfach. Weißwandreifen stimmen einfach. Kickstart-Motor mit polierter Deckel stimmt einfach. Lenker finde ich auch sehr schön. Niedriger, aber nicht so tief. Ne? Ja, Rücklicht mit lackiert. Scheinwerfer mit lackiert. Schutzbleche mit lackiert. Jungs, einfach, und dann so eine, das kann man noch gerade erkennen, so eine RS-Zigarre. Klassisch, leise, unschnell. Und ich denke, Setup, ja, sieht ein bisschen wie eine normale 70 Kubik aus. Ich denke, dass es hier nicht ganz um Geschwindigkeit geht. Ich denke, Schönheit war hier ja, Pflicht. Und ja, was dahinter steht, Römerhöven. Ich denke, Römerhaven ist, denke ich, in Römö im Hafen. Denke ich. Nächste. Bierkisten sind immer gut. Ja, genau. Grün, Originalfarbe. Es sieht am Bild, am Foto hier etwas leichter aus, aber ich denke, das war, ja, und wieder, ja, Maxi K, Jungs. Maxi K war nur in Skandinavien und eine Maxi K ist eigentlich eine Maxi Kickstarter und dann ein Maxi N mit Kickstarter. Die sind hier selten. Ja, Maxi N haben wir natürlich, Kickstart-Motoren haben wir auch in den Niederlanden. Aber ja, eine Maxi N mit Kickstarter gab es hier nie in den Niederlanden. Also ja, ziemlich original, Rücklicht von ein späteres Modell, aber vielleicht ist das am Maxi K original. Ich kann es nicht 100% sagen. Ich sehe auf jeden Fall wieder eine schnelle Setup mit einer RS-Zigarre, immer gut. Weißwandreifen natürlich, eine ganz große Brücke, das ist, denke ich, aber
schreib in die Kommentare, wenn ich das falsch sage. In Dänemark, glaube ich, diese Brücke, weiß ich nicht genau. Ja, und eine Kiste Bier. Das ist eine teure Kiste, weil Alkohol in Skandinavien ist recht teuer. Ne? Ja, weiter ein schönes Bild natürlich. Ne? So am Meer oder See. Ich weiß es nicht genau, wo dieses Bild genommen ist. Aber ja, super Jungs. Original, diese eckige Scheinwerfer war auch original bei dieser Maxi-Car. Und Rücklicht, aber auch wieder, schreibt mal in die Kommentare. Ich denke fast, dass es original ist, aber auf die andere Seite kann ich mich auch nicht vorstellen, weil ich finde das nicht so schön. Aber ja, super, original mit Bierkiste, kann man nicht falsch machen. Oh mein Gott, oh, das ist absolut etwas Spezielles. Ich denke, dass da mit Rennen gefahren wird, weil da ist so viel Geld drin. Das muss man dann auch nutzen natürlich. Ne? Da kann man nicht nur für Show. Ja, Jungs, mal sehen, weil ich sehe ein 21 Zoll oder 19 Zoll Reifen vorne, hinten. Ich kann das alles nicht so gut. 19 Zoll hinten, 21 vorne oder vielleicht 18 hinten, 21 vorne. Ich sehe Stummelenker natürlich. Ganz tief, vorne ist das starr, also keine Federung. Oder? Ja, das kann. Und hinten auch nicht. Ja, das ist typisch Beschleunigungsrennen. Ich sehe auch eine Auspuff auf Masse. Ich denke, dass das ist keine Wasserkühlung. Was ist das dann für ein Zylinder, Jungs? Schreibt mal in die Kommentare, von wem es ist. Schreibt mal in die Kommentare. Würde ich gerne mal sehen. Ja, Eigenbau Carbon Sitz so zu sehen. Slickreifen. Boah, ja, die sind in 17 Zoll noch nicht zu kaufen. Da sind wir damit beschäftigt. Ja, super. Eigentlich wenig Bodenfreiheit. Also ist es auf jeden Fall nicht fürs Gelände. Ja, schöne Felgen, gute Bremsen vorne und hinten. Sieht ein bisschen wie diese Bremsen von... wie sagt man das? Diese ATB-Fahrräder. Ja, Aufkleber am Tank sind unsere Carbon-Versionen, so zu sehen in Gold. Ja, einfach affengeile Kombinatie. Weiß, schwarz, Gold, BBS Gold auf die Felgen, denke ich. Sehr gut, da ist echt viel Geld drin. Echt super saubere Arbeit. Hoffentlich läuft es auch so, wie es aussieht. Eine Maxi S. Na endlich. Ja, super, ein bisschen grau-grüne Farbe. Ich sehe unsere Real Metal. Ich sehe wieder eine RS-Zigarre. Der die Bilder ausgesucht hat, der liebt einfach RS-Zigarren, glaube ich. Ja, mit Gold, gute Kombination. Original Lenker drauf, Spiegel drauf, schöne flache Sattel drauf, original Rücklicht. Eigentlich, also, was ich hier sehe, ist ein fast originale Maxi S, aber Farbe ist absolut nicht original. Ich denke auch Scheinwerfer nicht, dass hier so eine eckige dran gehört, aber das liegt natürlich am Baujahr. Ne? Diese eckige Scheinwerfer kamen hier in die Niederlanden auf jeden Fall erst na Ende 70er Jahre, also 77, 76. Aber ja, super sauber gemacht, schön mit dieser Fahne am Boden und diese Aufkleber an Garagentür. Da machen sich Leute Mühe. Ja, was ich noch dazu sagen kann, ist ein bisschen typisch deutsch. Denke, dass das eine deutsche Kunde ist von uns. Lenker nach vorne. Das sieht man hier fast nicht. Wir haben Lenker fast immer in Linie mit unserer Gabel und ich denke, das ist deutsch. Also der Besitzer kann sich melden hier, ob ich recht habe, hier in die Kommentare. Okay, nächste. Aber schöne Mofa. Ja, super Jungs. Das ist eigentlich fast eine Rennsetup. Ich sehe eine Giladoni mit einer mega großen Vergaser. Ich denke, dass das eine 28 mm ist. Homewet P8 kann man ein bisschen erkennen an die Winkel am Unterseite vom Auspuff. Krümmer. Ja, Scheibenbremse vorne, hinten. Weiß ich nicht, was das für ein Stoßdämpfer sind, aber das sind diese mit diesem Stickstoff. Ja, was ein EBR ist es? Ja, eingekühltes
Gekürztes Schutzblech vorne finde ich nicht immer super, aber hier so mit Rennlook, ja, finde ich das eigentlich sehr schön. Sattel, ja, klassisch. Ich weiß auch, wer der Besitzer ist von diesem Mofa. Also das Ding, das läuft, glaube ich, aber ich weiß nicht, wie schwer er ist. Ne? Aber das läuft, glaube ich, 112 km/h. Aber ich, ja, melde mal hier in die Kommentare, Besitzer. Okay, ja, super. Blau, ja, immer gut mit Gold und schwarze Felgen. Ich finde es einfach eine super Kombination. Nur hätte ich wieder Schutzblech vorne in Rahmenfarbe gemacht, aber weiter, ach ja, da kann man nichts meckern. Ne? Sieht einfach super geil. Gutes Bild auch übrigens mit dieser alten Scheune im Hintergrund. Ja, super. Ich denke, ein paar von uns, weil das ist ein bisschen schön an unserem Buch, fahren auch viel VW. Und es ist keine Pflicht, aber ich bemerke hier im Geschäft, wenn hier 16-Jährige kommen und die kaufen dann in 2 Jahren, wenn die 18 werden, kaufen die ein Auto vielleicht. Und wenn so, ist das 9 aus 10 ist das eine VW. Entweder eine Jetta, Polo, Golf, Scirocco, bisschen klassisch. Und was sieht man hier? Hier sieht man eine Harlequin-Puch. Also da waren damals von VW aus Polos geliefert, später glaube ich auch Golf 3, aber das weiß ich nicht 100% sicher, aber Polos waren sicher da. Und das war eigentlich ein bisschen diese, ja, Benetton-Farben, das war damals in, aber Volkswagen hatte keine Zusammenarbeit mit Benetton und die haben dann Harlequin als Name gewählt. Ja, man kann sich ein bisschen vorstellen, wieso, mit all diese bunten Farben. Ja, super gemacht und echt original. Setup ist, denke ich, wenn ich das so sehe, ja, man sieht diese Zylinder und dann denkt man öfter an Metrakit, aber ich denke, dass es Metrakits, die sind in 74 Kubik oder 60 oder 50 Kubik fast nicht mehr zu finden. Also ich denke, es ist ein lackierter Airsaal. Und dann Homeowed natürlich, Vergaser sieht aus wie ein Dell'Orto Ziehstarter. Das ist eine schwere Arbeit mit einer 74 Kubik mit Ziehstarter, aber funktioniert. Sattel, ja, klassisch toll, absolut. Scheibenbremse vorne. Ja, einfach affengeil gemacht und das kostet was an Lackierung. Ne? Jede Farbe wieder. Boah, super gemacht, echt. Louis Vuitton im Schnee. Ja, ich liebe das einfach, diese Themenmofas. Ne? Ungeschweißte Auspuff sozusagen. Boah, das ist, Maxi S, das ist echt auch wieder Mühe gemacht, aber ich vermisse nur, war noch nicht fertig, denke ich. Er ist noch keine Kupplung drin und kein Kupplungsdeckel, aber naja, macht nichts. Scheibenbremse, hinten denke ich wieder von ATB. Lackierung, ja, wie macht man das? All diese Logos mit Hand oder vielleicht mit Transferdruck oder vielleicht ist es foliert. Ich weiß nicht, es ist auf jeden Fall sehr schön gemacht und diese Auspuff, ja, echt kreativ und also wieder mit hohen Lenker, also das fährt bequem und gemütlich, Originalgabel vorne. Ja, und diese 5 Sterne Gussfelgen machen das, aber Auspuff, das kommt echt hier an. Ja, und ja, im Schnee, also ich denke, wenn wir jetzt im Schnee war zuletzt vor ein paar Wochen her, also ich denke, ist jetzt fertig. Ja, super gemacht. Schön auch übrigens mit dieser Pirelli, ja, nochmal zurück, ja. Finde ich auch immer schön, wenn Leute jetzt mit einem gelben Stift, ja, diese Pirelli-Schriftzug am Reifen finde ich auch, das war für ein paar Jahre her, war das eigentlich kein Pflicht mehr. Dann sagen wir, ein bisschen altmodisch, aber jetzt finde ich das wieder schön. Super. Mal aufnehmen. Ja, ich denke wieder typisch deutsch, weil man sieht natürlich wieder, Lenker ist ganz nach vorne, Kreuzspikefelgen oder Snowflakefelgen. Ja, schön. Findet man fast nicht mehr jetzt ein Set komplett. Wenn man ein Set kauft, Jungs, kauf es komplett.
mit Bremsanker und Achsen dabei, weil da ist nichts davon zu kaufen. Nur Bremsbacken kann man noch kaufen. Ja, super Lackierung, wenn ich das so sehe. Ein bisschen Rennen mit dieser Nummer drauf, 155, Liqui-Moly sehe ich. Nur dieser Auspuff, das ist, ja, der ist nicht typisch Rennen, wenn ich das so sagen darf. Weil ist nicht der schnellste. Also das kann man besser eine Proma GP nehmen. Also das hier ist ein kleiner Auspuff. Manche Leute finden das schön, wir verkaufen die auch recht viel. Aber ich finde es schöner, wenn da etwas mehr Auspuff da ist. Ne? Also, aber ja, wieder gekürztes. Ist das Mode jetzt in 2023, diese gekürzte Schutzbleche vorne? Da muss ich mich noch ein bisschen dran gewöhnen. Wieder hinten ist wieder etwas niedriger als Original, vielleicht vorne auch. Oder ist das eine P1? Das ist eine P1-Gabel. Die sind ölgedämmt. Ja, okay. Nee, einfach super gutes Bild. Schöne Mofa, eigenen Geschmack. Ich liebe das einfach. Wie de schwarze Felgen übrigens. Auch schon öfter passiert. Super, haben wir noch mehr? Oh, na, ich höre jetzt, dass das war's. Naja, ja, mir hat es wieder sehr gefallen. Also, wir haben das jetzt wieder eigentlich das erste Mal hier in Januar gemacht, weil die Reaktionen, die waren das letzte Mal im Anfang Dezember echt richtig gut, dass ich das hier gemacht habe mit unserer Push-Up-Show. Also, was machen wir jetzt? Auf jeden Fall bis am Sommer machen wir das jeden Monat. Und naja, wollen wir das so machen, dass wir das jede erste Sendung im Monat mit Push-Up-Show machen. Also jetzt wieder in 4 Wochen mache ich wieder ein paar Reviews. Schreib mal einfach, wenn da noch, jetzt sind es 12 glaube ich, wenn das 15 sein müssen oder vielleicht 10, dass ich sage, ja, der Christa labert so viel, da haben wir es satt. Auch prima, schreibt das bitte in die Kommentare. Und ja, auch für dieses Jahr gilt, Jungs, wir brauchen mehr Abonnees. Also, und Kommentare, schreib in die Kommentare und vergesse auch nicht auf den Klingel, nach dem Abonnieren auf den Klingel zu drücken, dann bekommst du eine automatische Notifikation, wenn ein neues Video online geht. Und ja, dann sehen wir einander wieder nächste Woche. Also bis zum nächsten Mal. Ciao.